Grüß euch Gott, Fitnessfans. Ich bin's wieder, euer Fetzenschädel. Willkommen bei Fit mit Fetz. Alter. Letzte Woche haben wir schon das richtige Aufwärmen gelernt. Und diese Woche geht's ab aufs Laufband hinter mir. Wichtig, was haben wir gelernt letztes Mal? TTM. Trainer, Trinken und Motivation. Und ich bin so motiviert, dass ich am liebsten anfangen tät, aber leider Gottes hat mich gestern draußen der Bus zusammengeführt. Ich kann heut leider nicht vortrainieren, aber das macht gar nichts, weil ich habe einen guten Ersatz für euch. Meinen Schüler Zacharias. Komm mal her, du alter Schädel. Bist motiviert? Muss ja, ne? Ja, dann gehen wir's an. Ja, wir sind jetzt da beim Gerät, dem sogenannten Laufband. Und ich werde euch und dem Zacharias jetzt erklären, wie das Laufband funktioniert. Ganz wichtig, gleich mal am Anfang, er hat einen ganz klassischen Fehler gemacht, nämlich er hat sich ein Wasser hergestellt. Das können wir vergessen, wir brauchen isotonische Getränke. Also Zacharias, bitte, du darfst dich hier bedienen. Ja, da vorne haben wir noch das Bedienungsdisplay. Ganz wichtig, da kann man während dem Laufen Angry Birds spielen, mit der Alten skypen und nebenbei noch seine Steuererklärung machen. Ansonsten kann das Kastl nichts außer depperte Zahlen schreiben. Ja, ich würd sagen, Zacharias, wie schaut's aus? Bin motiviert. Ja, dann gehen wir's an. So, dann, weiter geht's. Zacharias, wir lernen jetzt das richtige Aufsteigen da. Also, rechter Fuß auf, anhalten, anhalten. Ja, und geht's wieder? So. Steig mit beide Füße auf, geh, wie es der Kinder. So, da halt mit der Protzen her. So. Und jetzt anhalten, geradeaus gehen, geradeaus gehen. Alter, mach mich nicht schwach. So. Und jetzt, liebe Kinder, tu die Birn weg, ich sehe das Publikum nicht. So, und jetzt, liebe Kinder, werden wir dem Zacharias ein bisschen einmal den Speed erhöhen. Ich geh da jetzt auf, na, ich sag einmal 8 km/h. Ja, also ihr seht, er macht den perfekten Ausfallschritt, ganz super. Wie gesagt, ich tät's ja selber machen, aber der Bus hat mich schwer erwischt. Es geht nicht. Ja, wir sind mittlerweile bei 27 km/h, er rennt wie ein Wagelhund. Und ja, falls ihr noch welche Fragen habt, schreibt's mir an, fitmitfetz@ichhaudichnieder.at. Und nächste Woche zeige ich euch ein neues Fitnessgerät. Bis dahin, pfiat euch. Und du renn jetzt ein bisschen. So, liebe Fitnessfans, ich find, der Zacharias hat sich gar nicht so deppert angestellt am Laufbandl. Er ist jetzt ziemlich miad. Und wenn ihr noch mehr erfahren wollt über Fit mit Fetz, dann abonniert den YouTube-Kanal von Runzpimpen und schaut euch die Videos an, klickt überall drauf, kommentiert, gebt uns ein Like. Und nächste Woche zeige ich euch wieder ein neues Fitnessgerät. Bis dahin, pfiat euch! Alter, was ist mit dir?